Fuchs, du hast die ganz gestohlen, gib sie wieder her, gib sie wieder her. Sonst wird dich der Jäger holen mit dem Schießgeräber her. Reiter im Lafri, im Lafri. Meine Söhne Schönsten, Herr Grisser, schlägt ihn von dran, entrisst mir fast alle Kinder. Von 20 bin ich auf Hünfe gebracht. Er ist ein Dieb, ein Mörder. Lasst euch erzählen, wie er an Lampen dem Hasen gestern tat. Der Schatz, den hab ich gestohlen. Es hat sich viele verschworen, euch Frau Königin zu morden. Und hätte ich den Schatz zur selben Stunde nicht mit Klugheit gestohlen, so, wäre es geschehen. Saget nun, wie ich mich bessere, dass ich zu Gnaden gelänge. Durch die Welt sich zu helfen, ist ganz was eigenes. Man kann sie nicht so heilig bewahren, als wie im Kloster, das wisst ihr. Handelt einer mit Honig, er leckt zuweilen die Finger. Lass dich, färb die rote Tinte und dann bist du tot. Lass dich, färb die rote Tinte und dann bist du tot.